Da, seht, die Spanier. Die Schatzflotte muss ganz in der Nähe sein. Wer ist das? Das ist mein Befehlshaber, Allen. Er muss meine Nachricht erhalten haben. Ausgezeichnet, Morgan. Ihr habt alles erreicht, worum ich euch gebeten habe. Ich reite landeinwärts und hindere die Spanier daran, den See zu erreichen. Was soll ich tun? Erobert ihre Schatzflotte. Ihre geraubten Reichtümer sollen uns beim Wiederaufbau unseres Ordens helfen. Einen Augenblick, alter Mann. Elisabeth, bitte. Ich kümmere mich darum. Morgan, wenn die Angelegenheit mit den Spaniern vorüber ist, müssen wir uns über eure Freunde unterhalten. Die Küste Floridas ist übersät mit spanischen Forts. Wir müssen einen sicheren Landeplatz suchen. Spanische Galeonen voraus! Fertig machen zur Schlacht! Eine Schlacht für Sie. Ready? Yes. Mein Schiff! Das wird euch einiges kosten, Morgan. Wir haben ein Schatzschiff gesichtet. Die sind auch fort. Kapern Sie das Schatzschiff. Steht da hinten. Aha. Heil. Recht. So, da haben wir Tapir, aha. Hab ich gleich mal was zum Schlachten. Yes. Iwal. Du, geh mal weg da. Yes, Iwal. Commandment. Da haben wir nix. Da kann ich Freibeuter ausbilden. Ready. Aber erst mal bauen. Iwal. Morgan Black, absichern. Nicht, dass der Feind rückt. Und Verstärkung kriegen wir auch wieder. Da mach ich gleich mal meine Ringschleuderer. Commandment. Ready. Commandment. Bei der Mona. Foster. Yes. Die klopfen. Und sie schlachten. Commandment. Commandment. Visual. Der Mörser auf die 3. Die auf die 1. Warte mal. Mach mal 4. Ein Alligator. Ein Schatzwächter. Ein Alligator kriegen wir klar, oder? Halt das. Mit der Kanone kannst schon mal ein Krokodil bekämpfen. Ready. Yes. Yes. Ich meine so. Pass auf, die haben Ringschleuderer. Was haben sie denn da? Kamerone, ein Kampfhund. Mehr nicht, oder wie? Inka, den haben sie eingesperrt. Heil. Ich mach mal eine Kaserne. Meisten Fällen schadet es nix. Recht. Woher? Yes. Und sie baut mal einen Turm, oder? Recht. Yes. Zum Absichern. Gatherer. Er macht's mit ohne an den Beerenstrauch. Pass auf, da geht noch was. Ready. Chefin? Recht. Recht. Ein paar Hütten. Recht. Command. Commandement. Ja, pass auf, Mann. Avance! Wir bombardieren. Mit dem Mörser triff ich die um, oder? Aber haargenau. Und den Rest erschlag ich, wenn sie sich herführen. Wir Spanier. Da sind wir. Sí. Lo haré. Pass auf, meine Schwertkämpfer. Aufpassen. Chisholm. Der Rohstoffzufluss. Aha. Wir haben ein Schatzschiff erobert. Eins von sechs. Sie haben eines meiner Schiffe erobert. Unsere. Dieser Schatz war für Spanien bestimmt. Der schluckt die Viecher. Jawohl. Diese Schatzschiffe sind voller Gold. Je mehr wir kontrollieren, umso schneller fließen die Münzen. So, da haben wir noch ein paar Krieger gekriegt. Lob ich mir. Commandement. Ja, Freunde, was ist da los? Recht. Warte mal, Mühle. Commandement. Richt. Heil. Gatherer. Was sagt denn eine Geschützgießerei? Holz 300. Grad ein bisschen knapp, gell? Schauch, nimishin. Ja, Spanier, wie schaut's denn aus? Nimishin. Bikenjuhas. Hamatekshir. Nimishin. Oh, warte mal. Der war nicht weg, los. Geh Finger weg von meiner Kanone. Hamatekshir. Ein spanisches Fort. Fort San Salvador. Machen wir gleich. Yes. Iwe. Yes. Ihr wütet schon. Yes. Warte mal. Nicht wüten. Den da schlagen, gell? Yes. Fos. Nicht mal da, wie geht das? Mal über Geschichte. Heil. Tiljer. Ich bleib da. Der Feind kommt von drum, gell? Nimishin. Ready. Avance! Mord ans Werk. Commandement. Und sie baut mir eine Geschützgießerei. Richt. Von den feinsten Sorten. Ja gut, das wird ein bisschen dauern. Geschickt um dieses Meer weg. Den hat er versenkt. In der Suppe drin. Yes, I won. Der Hochländer. Joshua. Und die hier. Der Musketen. Die kann ich mir allerdings nicht basteln, gell? Heil. Gatherer. Warte mal. Eine goldene Mühle. Ja, Mann, wie schaut's denn aus an der Front? Hier drum steht noch. Ashu. Ii. Akxadma. Hey, do mei umisegle, ha? So, das ist so. Freunde, das Fort ist gefallen. Mit voller Freude. Atsili. Akxadma. Vorbei. Lot en erwischen, den Deppen. Atsili. Akxadma. Wart, grad e kleine Erkundungsfahrt. Mal schauen, was da so los ist. Fünf Schatzschiffe. Atsili. Ich hab einen Hafen. Jawohl. Aber wenn der Feind von unten kommt, da is so Maschine um. Dann haben sie wahrscheinlich eine Kaserne, oder? Wo sie noch produzieren. Yes, ich meine so. Shasho. Ein Schatz. Hol ma. Blöder Dors, versenkt. Atsili. Akxadma. So, ich mach mal jetzt einen zweiten Mörser. Yes? Die Herrschaften lass ich mal da. Aber hallo. Den von die Socken gehaut, oder wie? Die haben wir niedergemetzelt. Den Blutrausch. Yes. Uricht. Ja gut, kriegen wir schon klar. Forster. Ready. Forster. Freunde, Holz brauchen wir. Shasho. Der zweite Mörser, da ist er. Ready. Beide auf die Drei. Shawx niimishin. Hamategshar. Bikenjuhas. Bei der Thomas. Das zweite Schatzschiff. Shasho. Niimishin. Bei uns wieder. Bikenjuhas. Freunde, etwas flotter, wenn ich bitten darf. Niimishin. Ryawsi. Gabar. Hamategshar. Yes. US. Pass auf. Auf die Mörser. Fertig, los. Das Fort de la Cruz. Shawx niimishin. Shawx hamajeshal. Hamategshar. Auf die Rüstung geschossen. Mit zwo Mörser geht's, gell? Hast es gleich geplättet. Ready? Ein Freibeuter. Imeniso. Iwab. Wir haben ein weiteres Schiff erobert. Jawohl. Der kostet mer grad Münzen. Münzen hab ich genug. Шашол. Ниимэ шэн. Хама тэгшэр. Pass auf, Spanier, wie schaut's denn aus? Vier Schiffe brauch ich noch. Ready. Ich meine so. Дед тур дайр. Би кенчи хас. Хама тэгшэр. Би кенчи хас. Хама тэгшэр. Габар, шарх, хама жашал. Moment, da hausen se. Шарх. Нуръявси. Da unten sieht Delgado aus. Aha. Ab die Kaserne. Da die Monster noch reingehen. Нуръявси. Шарх, хама жашал. Die Schilder hast du nicht. Нуръявси. Дед тур дайр. Би кенчи хас. Шарх, хама жашал. Sollte strategisch die Kasernen weg. Da kann ich nichts mehr produzieren. Габар. Yes. Avanza! Ja, Turm weg. Die dreschen auf die Dinger, ey. Meine Freibeuter. Das Schiff gehört uns. Nahkampf, toll. Hey, ich wollte jetzt Musketen. Pass auf, Zentrum ist gefallen. Avanza! So, nur Schiff. Ready. Дед тур дайр. Шарх, хама жашал. Pass auf, Nummer 4. Drum ist Nummer 5. Wir haben ein weiteres Schiff erobert. Kevin? Der lockt es. Ob Mann oder Weib, von meine Truppen machen die nicht halt. Шашол. Okay, Mann. Da klopft noch einer. Yes. Ich will. Шарх. Freunde, Schluss damit. Feierabend. Би кенчи хас. Jetzt ist die Frage: Mehr links oder mehr domatt? Би кенчи хас. Commandement. Avanza! Kumpel, andere Richtung. Шашол. Хама тэгшэр. Unten schaut's besser aus. Ringschleuderer. Mein Limit bei 110. Was ist denn das Maximum? Yes. Ewait! Ewait! Geht da was? Geht schon. Дед тур дайр. Нуръявси. Шарх, хама жашал. Moment, die Kanone. Wir haben ein weiteres Schiff erobert. Wir müssen noch ein weiteres Schatzschiff erobern. Pass auf. Ein Schiff noch. Commandement. Yes. Schaur. Ich vermute mal in die Richtung. So, sie trödeln oder wie? Ja, die Trödler vom Dienst schon. Profitrödler. Meister ihres Fachs. Nimeshin. Ready. Tshasho. Bikentshohas. Yes. Freunde, da is. Avanza! Commandement. Yes. Yes. I mean so. I want. Die Schatzflotte gehört uns. Das Gold ist mein. Und geschafft haben wir's auch. Nun, Sahin, deine spanischen Freunde haben dich wohl deinem Schicksal überlassen. Wenn du mich tötest, kann niemand mehr den Zirkel von Ossus aufhalten. Gut gemacht, Morgan. Die Schatzflotte ist unser und meine Männer kontrollieren den See. Ich warne euch, wie ich die Konquistadoren gewarnt habe. Der Lago de la Luna ist eine uralte Macht. Treibt kein Spiel mit ihr. Morgan, warum ist dieser Wilde noch am Leben? Die Inka standen uns gegen die Spanier bei. Warum sollten wir sie töten? Ich bin Großoffizier und ihr habt meinen Befehlen zu gehorchen. Richtet den Türken und die anderen hin und trefft mich dann am See. Begreifst du, Franzose? Du wurdest hereingelegt. Ruhe! Wach endlich auf! Der Zirkel von Ossus ist an dem See interessiert. Er hält ihn für den Jungbrunnen. Ich wollte nur verhindern, dass er in die Hände des Zirkels gerät und in die von Alain Magnan. Was redest du da? Alan hat sein Leben dem Orden verschrieben. Er ist kein Mitglied des Zirkels. Morgan, er hat recht. Alan ließ euch hier gegen die Spanier kämpfen und eilte zum See voraus. Er hat euch benutzt. Lasst ihn frei! Ich traue keinem von euch. Aber ich weiß nicht, was ich von Alans Taten halten soll. Ich schaue mir diesen Brunnen an und treffe dann eine Entscheidung.